Wenn man so einen Holzofen hat in der Wohnung oder sonst wo und der hat nur so ein rötliches Feuer, wie man jetzt sieht, selbst wenn man die zwei Klappen aufmacht, dann wird es zwar ein bisschen gelber, aber ist immer noch gelb. Wenn das zu wenig ist, dann liegt es daran, dass der im oberen Bereich hat er so ein Umlenksystem, haben eigentlich alle drin. Da geht die Luft so rein, geht dann vorne raus und geht dann oben über ein Ding raus. Und auf diese Platte legt sich diese erste Aschestaub ab. Und dann wird dieser Luftdinger immer kleiner. Und deswegen kommt da anschließend nicht mehr so viel Luft durch. Da muss man das freimachen. Das zeige ich euch beim nächsten Video. So, und die Platte kann man dann rausmachen. Die obere. Und zwar indem man das hier anhebt. Und da sieht man schon, wie da dieser ganze Staub runterkommt. Und der verhindert natürlich diesen Luftfluss, der nach oben geht. Da ganz oben gibt es noch eine Deckplatte. Die Luft kommt hier rein und geht hier hinter wieder raus. Und da oben ist dann ziemlich viel Dreck. Das kann man dann auch raustun. Das sind so einzelne Elemente. Die kann man dann hier rauskriegen. Man sieht, und da entsteht dann der Zug. Und hier oben ist ein Loch und da geht es dann raus. Tatsächlich geht es einfach zulasten der Menschen, die jetzt nach langer Flucht einfach wieder Anfang Oktober hatten die EU und Afghanistan ein Abkommen unterzeichnet, das den EU-Staaten die leichtere Abschiebung von Flüchtlingen nach Heimat garantieren soll. Wer nach Afghanistan abschiebt, gefährdet Menschenleben, sagen die Flüchtlingshilfeorganisation Pro Asyl und Vertreter der Afghanen in Deutschland. Ihre Familie hat schlaflose